Pfanzelt baut Technik für Profis in der Landschaftspflege. Wie man es hier sieht, den Moritz mit der Traktionswinde. Hier sieht man es aber nur stehen, wir wollen es euch live in Aktion zeigen. Deswegen gehen wir auf Demotour Landschaftspflege. Vom 20. bis 28.11. sind wir für euch unterwegs. Wir starten in Luxemburg, gehen über die Mitte von Deutschland und kommen bis nach Norddeutschland. Wir haben Moritz dabei mit Kema Messerbalken und Traktionsseilwinde, aber auch mit anderen Anbaugeräten wie einem Häcksler oder auch einem Mulcher. Wir haben einen PM-Truck dabei mit verschiedenen Anbaugeräten, mit einem Packer, mit einer Westech, Fellgreifer und wir haben den K-Truck dabei, das neueste Modell, nicht nur in der 60 km/h, sondern auch in der 80 km/h Variante. Euch erwartet eine breite Masse an Techniken mit Maschinenkonzepten für die Landschaftspflege, ihr solltet dabei sein.